Warum? Schnarchen manche. Schnarchen passiert, wenn die Atemwege im Schlaf teilweise blockiert sind. Im Schlaf entspannen sich Muskeln im Rachen und Gaumen und das Gewebe verengt die Atemwege. Wenn Luft durch diese verengten Stellen strömt, entstehen die typischen Schnarchgeräusche. Verschiedene Dinge verstärken das Schnarchen. Übergewicht. Extragewebe im Hals kann die Atemwege blockieren. Schlafposition. Auf dem Rücken schnarchen viele stärker, weil die Zunge nach hinten fällt. Alkohol. Entspannt die Muskeln zusätzlich, was das Schnarchen fördern kann. Nasenprobleme. Eine verstopfte Nase oder krumme Nasenscheidewand erschwert die Atmung. Oft ist Schnarchen harmlos, aber bei starker Müdigkeit am Tag könnte eine Schlafapnoe dahinter stecken. Das sind kurze Atemaussetzer, die behandelt werden.